Du sagst Tomate und ich Paradeiser. Okay. Allerdings bin ich immer noch etwas zu versteinert, um lachen zu können. Du wirst sowieso nicht lachen, er ist nicht komisch. Aber wenn du ihn hören willst, erzähle ich ihn dir. Ich kann es kaum erwarten. Okay. Drei Tomaten gehen auf der Straße spazieren. Papa Tomate, Mama Tomate, Baby Tomate. Baby Tomate bleibt ein bisschen zurück und Papa Tomate wird ziemlich wütend. Er geht zurück zur Mann Schwäbi und sagt Ketchup. Ketchup. Bis bald. Hand drauf. Ich nenn dich Biefke und du mich schluchten Scheißer. Tomate, Paradeiser. Biefke, schluchten Scheißer. In Wirklichkeit verstehen wir uns ganz gut.